He's finally awake. And whispered, "Mom, this world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry." I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The song was fun, they were spinning around. I'm not on anyone's side. I'm on my own side. So, grüß dich zurück zu The Long Dark. Wie ich das letzte Mal gesagt hab, wir werden heute hier vom alten Umspannwerk, beziehungsweise am nächsten Tag dann, wieder zurückmarschieren, hier über diesen Aufstieg mit dem Seil, dort ummer, werden uns zuerst im Gefängnis niederlassen, dort in unserer kleinen Absteige, und werden dann versuchen, einmal diesen Kraftwerksmitarbeiter zu finden und werden uns dann auf den Weg machen. Es muss hier irgendwo einen Übergang geben, dass wir da runterkommen. Also, das wird heute unsere Aufgabe sein. Genau. Ich mein, heute nimmer. Wir werden den guten Willibald jetzt dann bald einmal hinlegen. Na komm. Mach dich auf. Komm, komm. Ah, ich hab jetzt nochmal nachgeschaut. Und zwar, die Tiere greifen uns jetzt nicht unbedingt gleich an. So. So. Dann brauchen wir von den Scheiß wieder ein bissel was. Und fügen wir da ein bissel an Brennstoff dazu, genau. Dann brauchen wir. Wo ist denn jetzt das Haserl? Zerlegen. Passt. Garen. Auswählen. Brennstoff hinzufügen, bitte. Danke. Warten bis zum Garpunkt. Das stecken wir mal ein. Dann haben wir ein zweites Stückle. Nehmen. Ah, herrlich. Zurück. Dann machen wir uns noch ein bissel Wasserchen. Ja. Nehmen. Never been so hungry in my life. Ah, Meister. Bitteschön. Na ja, gut. Na gut, ein Karnickel. Ja, Karnickel ist nicht so groß. So. 2 Stunden. The sun's setting. It's gonna get a lot colder soon. Wir werden uns jetzt eh hinlegen. Brauchst dir keine Sorgen machen. Brauchen wir Licht am Ende des Tunnels. So, und zwar 9 Stunden. Die schwarzen Wölfe greifen uns nicht unbedingt an, aber die Timberwölfe, die sind angriffslustig. Angriffslustiger denn je. Und zwar, der hat einen Durst, der Dattlinger. Bitteschön. Passt. I could eat a horse. Ja, dann iss ein Pferd. Wenn du das findest, kannst du mir's ja ruhig sagen. Der Mensch macht mich fertig. So. Zünden wir uns nochmal ein Flammerl an. Heißt nur, dass wir ins Bett finden. Dann schlafen wir nochmal 3 Stunden. Vielleicht ist es dann wieder hell. Sehr gut. Passt. Das kannst du ablegen. Da nehmen wir mal nur mit. Perfekt. Sehr gut. Also wenn wir mal später, wir kommen da sicher wieder her. Dann gibt's da zwei Unterschlüpfe. Die sin so in alden, kaputten Gebäuden drinnen. Wart emal, wie fit is er denn, der Tati? Ja. Gefällt mir ganz gut. Passt. Wart, brauchen wir da noch irgendwas mit? So, wir müssen ja ein bissel Muni sparen auch. Daher ist das ja ganz gut. Da gehen wir jetzt grad um. Und dann da hinten in Richtung Aufstieg. Passt. Hä? Hab ich das Beil net mit? Ich hab das Beil mit. 1 Kilo. Passt. So. Er hat trotzdem einen Hunger. Muss nur überlegen, wo war der depperte Aufstieg? Auf die Karte bitte. Da. Der war da irgendwo. In dieses kleine Tal oder in das kleine Becken da einer. Nehmen wir uns auch mit. Da hinten. Genau, da ist es, so, siehst das? Perfekt. Wir müssen jetzt ein bissel mit der Ausdauer sparen. Sonst schafft der gute Mann den Aufstieg nicht. Kleine geile Pomeranzen. Ja. So. So. Gut, jetzt trinkst noch mal was. Jetzt isst noch mal was. So. Jetzt rauf da mit uns. Ich werd aber auch in der Zwischenzeit zu Episode 5 werd ich mir die anderen Karten dann anschauen und werd dort immer wieder einen Dings starten, einen Ausflug in den Überlebensmodus. Ich glaub's nicht, dass Episode 5 schon das Finale sein soll. Das glaub ich einfach nicht. Aber wir werden's eh sehen. So, die Karte bitte. Da müssen wir uns jetzt links halten. Genau. Die brauchen wir. Bartflechte, genau, nicht Bärenflechten. So. Ja, also bei mir ist halt immer das Problem, Ich kumme dann mit der Zeit immer wieder außer aus die Spiele. Wo is da jetzt der Punkt? Nirgends. Wurscht. Ich kumme dann immer wieder außer aus die Spiele, weil ich dann oft e Woche, 14 Tag nix spiel. Das is immer e bissel e Problem. Weil du einfach e bissel aus der Übung aa kummst mit dem ganzen Schas. Gut. Wir werden uns jetzt e bissel tummeln, wir werden uns jetzt e bissel beeilen und dann Jetzt muss ich nur schauen, ich such en Weg ums Gefängnis umetum. Da oder da? Müssen wir uns dann anschauen. Ich glaub, da durch die Schlucht. Ja. Was wir aber brauchen werden, is ein Stoff, weil wir werden sicher Wir werden bestimmt eine Nacht übernächtigen müssen im Schneefall. Schauen wir mal. Weißt, das is so angenehm, wenn du net immer angegriffen wirst. So. Scheiße. Ich weiß aber, dass da irgendwo ein Vorratsbehälter is, genau. Was haben wir da unten? Da werden wir schauen, ob wir ein bissel leichter werden. Warte mal kurz. Was können wir denn mit dem machen? Weiß ich jetzt gar nicht mehr. Bartflechtenverband. Okay, mehr können wir damit eh net machen. Is einmal scheißegal. Wurscht. Wir legen das aber da an, wir werden den ganzen Schas später eh brauchen. Genau. Dann da tun wir die Hälfte weg. Bissel mehr wie die Hälfte, is ja wurscht. Da tun wir die mehr wie die, ja, da tun wir fünf umlagern. Ja, weißt du was, tun wir alle um, is ja wurscht. Passt. Wasserreinigungstabletten, tun wir die vier da rein. Vom Gwandl her haben wir alles, was wir brauchen. Essen müssen wir uns mitnehmen. Ja. Und die eine Dosen brauchen wir dann. Ja, warte mal kurz. Einen so einen können wir wegtun. Da tun wir die Hälfte umlagern. Passt. Den kannst du mal wegtun, junger Mann. Ui. Naja, viel is da auch nimmer da. Wurscht. Bissel Wasser werden wir mitnehmen. Machen wir 1 Liter. That did it. Brennstoff hinzufügen, haben wir nix. Haben wir da herinnen? Genau. Was ist das? Die Bücher brennen besser. So, da haben wir 10 Stück. Brennstoff hinzufügen. Sehr gut. Ah, herrlich. Wart mal kurz. Dann brauchen wir. Wie spät ist denn? Na, vielleicht verbringen wir den einen Tag noch da. Diese eine Nacht werden wir noch da verbringen und dann schleichen wir uns am nächsten Morgen, verschüssen wir uns. Genau, so werden wir's machen. Nehmen wir mal mit 40 Stück. Ja. Wie viel Zeit haben wir da noch? 4 Stunden, das passt. Wart einmal, du kannst aber gerne mal hiehuckeln, das passt da. Dann da einer. Und zwar, genau. Dann machen wir unseren Tee. Sehr gut. Nehmen. Ha, sehr geil. Taugt mir. So. Ich weiß aber, dass wir einen Tee machen können. Weißt du was, jetzt trinkst du mal einen Kaffee. Den hast du jetzt mal verdient. So, eine Tasse Kaffee trinken. Sehr gut. Ich mach den ganzen Scheißdreck eigentlich ja nur wegen die Timberwölfe. Sie sind jetzt zwar nimmer so aggressiv wie zu Beginn, aber dennoch, sie sind nicht zu unterschätzen. Und lästig sind sie auch. Dann nimmst an 1,5 Liter mit. Da haben wir noch genug Platz, das passt da. Dann weißt was? Scheiß drauf, wir haben eh genug. Ich würd jetzt einfach bei ihm einfach nur das Gewicht ein bissel runterbringen. Aha, den Tisch können wir auch nicht zerstören, schade. Ah, nehmen wir mit. Sehr gut. I'd eat anything right about now. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Getrocknetes Leder. Brauchen wir aber nicht. Mir war Stoff lieber. Da hätten wir noch drei, vier Karnickeln. Karnackeln, Karnuckeln. So, bitteschön. Erschöpfung verringert. 2 Stunden haben wir jetzt noch. Na komm. Bartflechtverband, da müssen wir reinschauen. Genau. Boah, es ist herrlich, wenn du nicht immer gleich aufs Essen und alles schauen musst. Zerlegen. Oh. Den haben wir das Fleisch auseinandergenommen. I could eat anything right now. Oh. Kriegst eh schon. So was Ungeduldiges, der Mensch. 28 Minuten. So. Ah, was wollt ich jetzt da? Genau. Na, nicht Brennstoff. Das Karnickel. Nehmen. Warte mal. Ach so. Hab ich nochmal die zwei Sachen als Auswahlmöglichkeit. Das is ach gut. Passt. Isst einmal das. Dann isst einmal das Karnickel. Passt. Dann trinkst einmal was. Ja, es is a ziemliche Herumturereizeit nur, also. Frisches Kaninchen. Frischer Kaninchenpelz, den kannst da ablegen. Weil der braucht ja a Zeitl, bis er trickert. So. Genau. Der braucht a Zeitl, bis er trickert. Dann brauchen ma, das hammer. Was könne ma dann da alles ablegen? Na, was das? Das nemme ma alles mit. Brandbeschleuniger hammer drei dabei. Mir nemmen aber das Lampenöl a mit. Für den nächsten Tag werre ma brauchen was zum Essen und zum Trinken. Dann nemme ma uns den Schas mit und den Schas. Umlagern. Ja. Dann, wart mal kurz, irgendwas war noch. Die fünf Verbände, die halten ma uns. Das nemme ma alles so mit, wie's da is. Was das, die brauchen ma net unbedingt. Allerdings wären das Wir werden die Laterne zur Vorsicht einmal mitnehmen. Man weiß ja nie, was kommt. Da von die 3 Liter, dann mal 1,5 Liter umlagern. So. Genau. Dann is er wieder leichter auf der Waag. Die drei tun ma da um. Einen lassen ma da. Passt. Jetzt hammer's bissel später. Passt. Wart mal kurz, da war ja a Schokoriegel oder irgendwas herinnen. Na, da war gar nix mehr da. Super. Geht uns das Essen a schon aus. Kaninchenpelz. Getrocknetes Leder is, wart mal. Im Prinzip, das Shirt könnt ma zerlegen. Wo is denn das jetzt? Da. Optionen. Stoff zerlegen. Sehr gut. Passt. Und 11 Kilo können ma noch tragen. Passt, wir legen uns jetzt hin. Und am nächsten Tag geht's rund. Machen ma mal 10 Stunden. Ja, dauert noch a bissel. Machen ma 4 Stunden. Er wird jetzt zwar beim Aufstehen a bissel an Durscht haben, aber das soll uns jetzt net jucken. Cool. Junger Mann, ich bin so richtig stolz auf dich. Sauf jetzt einmal a bissel was. Kaffee gibt's später. Zuerst musst du a bissel was arbeiten. Den nehmen ma mit. Naja. Wurscht. Jetzt geht's einmal in Richtung Norden. Da muss a Brücke sein. Und ich glaub, dass ma, wenn ma jetzt da ummarschieren, besser bedient sind. Wart mal. Episodenfortschritt 10 %. Boah. Naja, es hat sich aber dann zum Schluss zu, wie die Episode mit der Astrid, a schon irre zat. Also, sie greifen net unbedingt gleich an. Das is a Frau. Aber nix, was ich mir looten kann oder so irgendwas. Na gut. Was is da passiert, bitte? Blackrock. Jetzt is es ja Massengrab, schau das an, bitte. This is just terrible. Can't tell if anyone made it. Also Will, ich glaub net, dass da irgendwer überlebt hat. Weißt was? Wir bewaffnen uns zur Vorsicht, aber trotzdem. Na. Danke, dass du wenigstens ein bissel davonlaufst. Du kleiner Arsch mit Ohren. Wir müssen in den Canyon. Ja, über die Brücke müssen wir. Über die Brücke und dann müssen wir uns rechts halten irgendwie. Warte mal kurz. Wir müssen Patronen sparen dabei einmal. Jetzt schau ich noch grad, wo war die Brücke? Die muss da irgendwo ummi sein. Aber is net so einfach, wenn du da nix da merken magst. Wie spät is? Vormittags. Okay. Jetzt nur die große Frage, wo war jetzt da die Brücke? Da is sie. Oh. Von die Hagebutten brauchst du nämlich net wenig, dass du dann Tee kriegst. Also von dem her nehmen wir's gleich mit. So, über diese schmale Brücke musst du gehen. Warte mal. Ja, genau. leg jetzt trotzdem schnell die Waffen an. Sag einmal. Wie gesagt, das is das Problem, wenn du keine Orientierung hast auf einer Karten. Da entferne ich mich aber von dem Gefängnis. Das is da uff. Jetzt sin wir richtig. Wo jetzt? Ach so, Rohrkolben. Im Rucksack. Kraftwerkausweis. Thank goodness. Okay. Leiche durchsuchen. Möchte nicht wissen. Aha. Something happened. Ja, du sagst es, mein Freund, aber das Problem ist was? Versuchen. Ich muss weiterschreiben. Schreiben hilft mir, mich zu konzentrieren, und Konzentration hält mich ruhig. Ich erinnere mich nicht mehr, warum ich hier bin, was ich tue und wer diese Frau ist. Ich glaube, wir arbeiten zusammen. Ich scheine sie zu kennen. Sie schaut mir zu, wie ich das hier hinkritzle, aber sie lächelt. Weiß sie es? Ich versuche, sie bei der Arbeit an den Maschinen zu beobachten, wenn ich aufwache. Und ich mache sie dann nach, wenn sie ins Bett geht. Sie sagt Dinge zu mir, aber sie verschwinden sofort aus meinem Geist, wenn ich sie nicht aufschreibe. Es ist, als würde der Wind sie einfach wegtragen. Ich sehe immer wieder einen Fluss in meinem Kopf, Wasser, das bis zum Rand von irgendwas rauscht. Ein tiefer und nebliger Ort. Ich kann mich einfach nicht erinnern. Okay. Warte mal ganz kurz, ich schau da nochmal eina. Ja. Nein. Samuel Franks, Elektrikergeselle, okay. Ja, wir müssen uns jetzt tummeln, Anna. Junge, wir müssen Gas geben, es hilft nix. Trink einmal. Da wieder rauf und dann über die Brücke. eine gute Frage. Ich wollte doch nur in den wunderschönen Norden und mich einfach tief ins Bette fallen lassen. Au. Also wie du hörst, er halt net viel aus. Das gibt's ja net. Ich glaub, wir müssen einen größeren Umweg marschieren. Schauen wir mal. Kommen wir net durch, oder? Nö. Kack die Bohne, wo geht's denn da aus aus dem scheiß Canyon? Super, uns lauft die Zeit davon, weißt? Weil ich scheiß da umetum. Wo ist die Brücke? Da geht's aus. Oh, jetzt hab ich den Schlafsack mitgenommen. Passt. Oh, das ist eine Sucherei. Oh, das ist jetzt so, wenn du die Karten net kennst. Oder das Gebiet, wo sich das anspielt. Ja, genau. Von da sind wir gekommen. Jetzt gehen wir da um. So, schau her. Warte mal, ich schau jetzt, dass er uns das freischaltet. Kackbauernhof, genau. Da ist der LKW. Weil wir sind sehr weit vom Ziel weg, bist du deppert. Wurscht, wir werden uns zuerst einmal um das kümmern. Eins nach dem anderen. Du siehst, da liegt nämlich auch sehr viel Nützliches. What have we here? Lauter tolle Sachen, mein Freund. So. Eine Notiz mit Positionen einiger Geheimverstecke. Cool. Jetzt hammer schun überladen. Okay. Wir tun nochmal e bissel was auf die Seite. Wart einmal. Eine lassen wir dabei da. Wie winkt denn die alle? Bissel was. Drei Stoffe tun wir dabei weg. Was das, wir lagern alle um. Dann sind wir jetzt einmal e bissel leichter unterwegs. Eins so lassen wir da. Den brauchen wir dabei, glaub ich, eh. Aber nein, den nehmen wir mit. Die Lampen lassen wir dabei da. Den lassen wir dabei da. Die Kaffee lassen wir da. Das lassen wir da. Ja. Wie spät ist denn jetzt? Mittag. Okay, wir gängen, Straftäterverstecke. Hammer gleich mal. Ah, das ist da oben e Gegend mit die Wölfe. Wir werden jetzt da mal speichern. Wie nennen wir das? Cock Bauernhof. Cock Bauern. Bauern. So. Genau. Und zwar schauen wir nochmal auf die Karten. Diese Geheimverstecke müssten da hinten oben sein. Schauen wir mal. Ich glaub nämlich, wir werden gleich Besuch bekommen. Das ist der Schwarze. M. Ja. Spielstand speichern. Neuer Spielstand. Ah, ich muss wieder ein paar Spielstände löschen. Camp Timber. Ich glaub nämlich, dass die Entwickler die Wölfe ein bissel angriffslustiger gemacht haben. Genauer sagen kann ich's aber nicht. Ich brauch die Orientierung, was? Ich muss immer wieder umschalten auf die Karten. Ich tu mir da verdammt schwer mit dem Orientieren. Komischerweise.